Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. In diesem Video werde ich ein einsteigerfreundliches Custom Keyboard zusammenbauen. Der Preis liegt ungefähr bei 110 Euro und ich werde euch zeigen, wie ich es Schritt für Schritt zusammengebaut und modifiziert habe. Beim Keyboard selbst habe ich mich für das GK61 entschieden, da es schön billig ist und auch schon eine Plate dabei hat. Außerdem ist die Plate hot swappable, das heißt, du kannst die Switches rein und rausnehmen, wie du möchtest, was auf jeden Fall dafür spricht und was mir an der Stelle auch lieber ist, falls ich jemals noch andere Switches ausprobieren möchte. Und wenn wir schon bei den Switches sind, bei den Switches habe ich mich für die Gatheron Yellows entschieden, da diese nicht nur billig, sondern auch einfach extrem gut sind und vor allem nachdem man sie bearbeitet, also looped hat, sind sie einfach extrem smooth und wirklich gut für diesen Preis. Bei den Keycaps habe ich mich jetzt für die entschieden. Da kann natürlich jeder nehmen, was er gerne möchte. Ich habe jetzt einfach die genommen, da die wirklich interessant aussahen und ich wissen wollte, wie die sich auf dem Keyboard machen. Und damit kommen wir auch schon zum eigentlichen Bild. Als allererstes wollte ich die Plate rausnehmen, dafür muss man ganz einfach nur die Schrauben und die Stabilisatoren rausnehmen. Die Stabilisatoren lassen sich entfernen, indem man eine kleine Platte in sie hineindrückt und raushebelt. Wenn man das dann gemacht hat, kann man die Plate auch schon rausnehmen. Dabei muss man auf jeden Fall aufpassen, dass man nicht den USB-C-Anschluss auf der rechten Seite abbricht, denn die Plate sitzt extrem fest im Gehäuse und wenn man da zu stark dran zieht, reißt man das Teil einfach ab. Wie schon erwartet ist unter der Plate im Keyboard nichts. Ich werde den leeren Raum jetzt mit Vlies füllen. Das sorgt ganz einfach dafür, dass der Sound am Ende ein bisschen dumpfer bzw. tiefer ist. Den Vlies habe ich dann ganz einfach zugeschnitten und Löcher dort gemacht, wo am Ende wieder die Schrauben hingehören, damit ich die Plate anschließend wieder draufsetzen kann. Als nächstes kümmere ich mich um die Stabilisatoren. Diese sind von der Fabrik aus schon bearbeitet, allerdings nicht sonderlich gut. Deswegen habe ich mich einfach mal dazu entschieden, sie komplett auseinanderzunehmen und selbst zu überarbeiten. Denn die Fabrik lässt meist wichtige Stellen einfach aus, welche ich dann nochmal bearbeiten kann, um einfach ein viel besseres Endresultat zu erzielen. Die Stabilisatoren auseinanderzunehmen ist an sich nicht schwer. Ich habe sie dann anschließend mit ein bisschen Seife, Wasser und einer Zahnbürste sauber gemacht. Damit waren die auch wie neu und ich konnte sie ohne Probleme überarbeiten. Zum Lumen der Stabilisierer nutze ich Krytox 205 Grade Zero, was ein Schmiermittel ist, was die Stabilisierer einfach viel smoother und leiser macht und das Tippgefühl einfach angenehmer. Beim Lumen der Stabilisierer musst du bei manchen Stellen wirklich besonders gut Acht geben, vor allem bei den Metallstäbchen, dass du über die Krümmung hinaus alles einschmierst, denn das sind die wichtigen Stellen, die wirklich was ausmachen. Zum Schluss setzt man die Stabilisatoren natürlich wieder zusammen und auch auf die Platte und damit ist man an für sich mit den Stabilisatoren, wenn man das bei allen gemacht hat, auch schon durch. Kommen wir nun zu den Switches, welche bestimmt 90% der Zeit einnehmen, die man an einem Custom Keyboard sitzt, da das einfach so viele sind und du jeden einzelnen bearbeiten musst. Man fängt damit an, dass man die erstmal öffnet. Wer Glück hat und einen Switch Opener hat, kann diesen nutzen, denn der erleichtert dir wirklich einiges. Damit kannst du die Switches einfach viel schneller öffnen. Ich hatte so einen leider nicht. Ich habe es mit einem Schraubenzieher gemacht. Das geht genauso gut, es dauert nur einfach viel länger.
Was es auch noch gibt, ist eine Loop Station, bei dem du dann einfach alle Teile des Switches fein säuberlich ansortieren kannst und sie nach und nach bearbeiten bzw. loopen kannst. Ich hatte das Ding natürlich nicht, ich habe die Teile dann in verschiedene Becher sortiert. Man kann sich's mit der Loop Station deutlich einfacher machen, so wie ich es gemacht habe, geht's jetzt aber auch. Und wie gerade schon angesprochen, kommt jetzt das Loopen des Switches. Da macht ihr eigentlich die ganze Zeit dasselbe, immer wieder und wieder den gleichen Vorgang. Ich rate euch, macht euch einfach einen Podcast, Musik oder ein Hörspiel an. Damit vergeht die Zeit auf jeden Fall deutlich schneller. Man loopt bei den Switches eigentlich immer dieselben Stellen. Man loopt immer im unteren Gehäuse, die Feder und den Stim. Und am Ende setzt man einfach das oberen Teil der Gehäuse, wenn alles wieder zusammengesetzt ist, drauf und damit ist man auch schon fertig. Und das wiederholt man einfach die ganze Zeit. Die Kunst beim Loopen der Switches ist eigentlich die, dass man immer konstant bleibt, also immer die gleiche Menge Schmiermittel bei jedem Switch nutzt. Das sorgt dann einfach dafür, dass die Switches alle sich möglichst gleich anhören. Das braucht viel Übung, aber man kommt da rein und dann geht das auf jeden Fall gut. Und wenn man dann endlich mit der Bearbeitung des Switches fertig ist und eine halbe Ewigkeit vergangen ist, kann man dann die Tasten draufsetzen. Und damit ist man fertig. Wir sind durch. Da seht ihr das Endresultat. Ich bin ganz zufrieden, auch wenn ich nicht ganz konstant mit dem Loopen des Switches und der Stabilisatoren war, denke ich, für eine meiner allerersten Keyboard-Builds war das auf jeden Fall akzeptabel. Von den Keycaps bin ich ein bisschen enttäuscht. Die werde ich vielleicht nochmal austauschen gegen cleane schwarze oder cleane weiße. Ihr kriegt jetzt von mir auf jeden Fall noch einen Soundcheck und einen Vergleich zwischen einem geloopten und ungeloopten Switch, da ich finde, dass der Unterschied extrem ist, zwar nicht im Sound, auf jeden Fall aber im Gefühl. Ich würde sagen, ihr hört einfach mal rein. So, ich hoffe, meine Schreibskills haben euch nicht zu sehr abgeschreckt. Eure Meinung zu dem Keyboard würde mich extrem interessieren. Schreibt es unten in die Kommentare. Und damit sind wir auch schon am Ende des Videos. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es war nämlich mein allererstes Video. Über Feedback per Kommentare oder der Bewertung würde mich extrem freuen. Und ich würde sagen, wir sehen uns das nächste Mal. Ciao.